Hallo zusammen, hi everyone. Und zwar habe ich mir jetzt auch mal dieses Mastercast Resin von Gem Resin geholt. Ich wollte es jetzt einfach mal testen, weil ob das wirklich so viel besser ist wie Brighterman oder anders ist einfach, ich glaube es ist etwas dickflüssiger. Das möchte ich einfach mal testen. Da war dieses Racy Blast. Keilrahmen ist 24 auf 18 cm, beziehungsweise so Malplatte auf MDF. Ich würde sagen, ich mische das jetzt an, 1:1. Und dann melde ich mich gleich zurück und habe dann auch schon die Farben angemischt. Also ich nehme Pigmente und ein Transparent. Also ein Transparent ist hier das Rot-Violett und ansonsten sind es reine Pigmente. Okay, dann testen wir das mal. Dann würde ich sagen, bis gleich. So, ich bin zurück, habe jetzt angemischt und zwar nicht, dass ich euch anlügen möchte. Und zwar habe ich die Farbpaste genommen, das ist auch von Brettermann, weiß. Und habe hier, nee, genau, jetzt fliegt was noch rum. Habe hier noch Rot-Violett transparent genommen, das ist auch von Brettermann. Nur, dass ihr das wisst, ansonsten Schwarz, Echtgelb und Englischrot sind reine Pigmente reingemischt. Okidoki. Das Resiblast, um die Zellen zu bewirken. 1, 2, 3, 4, 5. Ich mache mal 5 Tropfen rein. Ich mache in Gelb 5, 6 Tropfen. Ich mache es in Schwarz. Ich mache es glaube ich überall, nur in Weiß nicht. In Weiß habe ich eben ein bisschen mehr angemischt, weil ich das als Grundform nehmen möchte. Okay, damit werde ich jetzt auch anfangen. Also, das Mastercast ist natürlich um einiges dicker wie von das von Brettermann. Darum kann ich mir vorstellen, dass dadurch auch der Unterschied entsteht. Aber jetzt schauen wir mal. Naja, sicher. Um einiges dicker. Das Englischrot ist vielleicht gewöhnungsbedürftig, aber ich teste es jetzt mal. Ich habe mir so ein Braunrot. Also eigentlich so dick, wie ich meine Acrylfarbe anrühre. Finde ich jetzt. Echtgelb. Also ich habe jetzt 100 Gramm angemischt, ne, 1:1. 50 härter, 50 Harz. Dass ihr das auch wisst. Hätte vielleicht auch ein bisschen umrühren sollen. Fällt mir gerade so ein. Aber ich denke mal, das ist nicht so schlimm. Oder doch? Hier schauen wir mal. So. Weil ich vergessen habe umzurühren, ich tue noch mal 2, 3 Tropfen rein. Meine Schuld. Daran soll es nicht liegen. Aber es gibt ja eh schon gute Zellen, so wie es aussieht. So.
Jetzt mache ich mal ein Dirty Pouring, ein dreckiges Mischen. Bin ich auch mal gespannt. Ja, aber wie gesagt, ich denke mal, der Unterschied ist einfach, weil es etwas dicker ist. Oh, Wahnsinn, okay. Was mir verschwindet, ist das Schwarz. So. Ich hoffe, das Harz reicht mir. Gut. Tja. Gut, hier kann man etwas mehr basteln, etwas mehr rumspielen. Tja.
Nun wird mir einiges klar. Mit dem Mastercast ist fast ein Kinderspiel, muss man so sagen. So, die restliche Farbe mische ich mir nochmal an in einem Dirty Pouring. Alles, was noch da ist. So. Das Rot-Violett noch. Und da ich von Schwarz noch ein bisschen viel habe, mache ich das jetzt hier als Umrandung. So. Und mache meinen Mischmasch. Hier rein und ziehe das jetzt noch ein bisschen raus. So. Ich denke mal, das ist okay soweit. Okay, jetzt auch mal kurz mal Heißluftföhn, um die Luftbläschen rauszubekommen. Und dann haben wir sie eigentlich schon. Ups. Okay. Gut, Leute. Also mit dieser Swipe-Technik funktioniert das ganz gut mit den Zellen. Auch hier mit dem Dirty Pouring. Auch richtig gut. Hier verläuft etwas. Aber natürlich ist es einfacher mit diesem Harz zu gießen, also um Zellen zu bekommen. Okay. Gut, dann lassen wir es mal trocknen. Und dann schauen wir, wie es aussieht. Also gut. Was ich vielleicht noch machen kann. Vielleicht auch noch ein bisschen langweilig.
Und da ist er ganz gut. Nee, gut, ich lasse es jetzt so. Alles gut. Okay. Gut, Leute. Ich lasse es trocknen, dann zeige ich es euch auch von nahem. Ich kann euch ja von meinem vorigen Video, auch wo ich mit Brettermann gemacht habe, den Unterschied vielleicht mal zeigen. Ja, ich muss leider eingestehen, das ist halt etwas dickeres Harz. Ich muss mal mit Brettermann reden. Die haben bestimmt auch nochmal eine stärkere Viskosität vom Harz, das einfach etwas dickflüssiger ist. Und dann müsste es eigentlich genauso funktionieren. Okay, dann hat es mich gefreut. Ich hoffe, euch hat es was gebracht. Ich zeige es euch jetzt nochmal kurz von nahem. Und dann war es das. Also bis gleich. So Leute, ich bin zurück. Jetzt könnt ihr es mal von nahem sehen. Also hier habe ich ja mal die Swipe-Technik ausprobiert. Ja, ist okay. Hier oben auch. Bringt schöne kleine Zellen. Hier habe ich ja dieses sogenannte Dirty Pouring ausprobiert, beziehungsweise eine Flip Cup. Da sind natürlich, wie wahrscheinlich auch beim Acrylic, die Zellen einfach immer noch am besten. Und dann hier. Okay. Ja, das Englischrot ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig, aber hat auch was. Gut, jetzt lassen wir mal abtrocknen. Und dann schauen wir, wie es geworden ist. So, das Bild ist jetzt am nächsten Tag. Ist soweit trocken, aber natürlich auch noch nicht richtig durchgetrocknet. Braucht ja auch so circa 48 Stunden, bis es richtig trocken ist. Aber hier sieht man halt, es ist etwas dicker, das Harz, und dadurch sind auch die Zellen, kann man sagen, soweit geblieben. Jetzt auch nicht ganz optimal gelungen, aber es war jetzt mein erster Test mit dem Mastercast. Das natürlich von heute auf morgen nicht alles gleich funktioniert. Aber ich finde gar nicht so schlecht geworden. Und gibt doch einen schönen Effekt. Okay, dann habt ihr das auch gesehen. Also gut, ich hoffe, euch hat Spaß gemacht, auch was gebracht. Und jetzt habe ich auch mal das Mastercast ausprobiert. Ich wollte mir eigentlich nicht, ich habe mich immer gesträubt davor. Vielleicht bekomme ich bei Brettermann auch ein dickeres Harz, dann müsste es eigentlich auch besser funktionieren. Aber ich denke mal schon, dass die auch was haben, weil mir das doch im Endeffekt etwas zu teuer ist, das Mastercast. Also gut, dann danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ich wünsche euch was. Bis dann. Tschüss, bye.